Vo Schönebuerg bis Amel, vom Bölche bis zum Rhii. Wie frei und schön das Ländli, wo mir daheime si. Sali zusammen, da ist der Lionel. Ich bin heute das erste Mal seit 4 Jahren wieder in Liestal, im Hauptort vom Kanton Basel-Landschaft. Und wie vor 4 Jahren hat es auch diesmal fast niemand da, den ich interviewen könnte. Das ist nicht so toll. Nichtsdestotrotz, wir haben ein paar vor der Linse gehabt und jetzt geht's los. Vielen Dank, dass ihr euch kurz Zeit nehmt für das. Ihr seid die richtigen Baselländer, ist das richtig so? Ja, Mann. Wie heißt ihr, von wo kommt ihr und warum lacht ihr mir so freundlich an? Ich bin der Kai, ich komme von Ramlinsburg und ja, ich finde es mega cool, dass du da bist, weil ich dich so kenne vom YouTube. Ich heiße Delia und ich bin von Zeglingen. Ich bin Vivienne und komme auch aus Zeglingen. Ich bin Selina Müller. Und du bist Fame? Ja. Was ist denn das Beste am Kanton Basel-Land? Also für mich persönlich das Beste. Es ist günstiger als Basel-Stadt. Also die Steuern und die Krankenkasse. Ja, Kultur ein bisschen, so die Leute. Gefällt mir ein bisschen, ist halt alles ländlich, alles sehr bodenständig, sage ich mal. Was? Ja. Landschaft. Ja. Darum heisst es Basel-Landschaft. Ja. Dorfleben. Ja. Das Beste am Kanton Basel-Land? Es ist, dass es ruhig ist, dass es nicht so hektisch ist wie in der Stadt. Ja, kann ich mich anschließen und ich finde die Leute cool, wirklich. Wenn ich euch in der Nacht begegne, es ist dunkel, was könntet ihr meinen Zuschauern sagen, dass ihr sympathisch sind, dass man nicht Angst haben muss vor euch? Nicht. Einfach weiterlaufen. Respekt haben. Einfach anlächeln. Hallo sagen, fertig. Respekt haben. Einfach durchlaufen, lächeln und alles gut. Stellen wir uns das doch jetzt schnell vor, es wäre spät in der Nacht, ich bin quasi in der Kamera und du läufst jetzt an mir vorbei und du lächelst freundlich, dass ich weiß, von dir kommt keine Bedrohung. Super, jetzt wissen wir es. Der Kanton Basel-Landschaft, das ist ja der einzige Kanton in der ganzen Schweiz, der Land im Namen hat. Jetzt meine Zuschauer, ich weiß das von den Statistiken, die kommen hauptsächlich aus der Stadt. Was würdest du denen auf den Weg mitgeben, wenn sie mal jemanden vom Land daten würden? Ja, dass sie das Date an einem schönen Ort im Baselland würden machen. Also es gibt ganz viele schöne Orte im Baselland. So, das kann ich nicht genau beantworten, aber ich kann vielleicht sagen, also es eigentlich ein bisschen, glaub, schneller geht, so beieinander übernachten und so. Weil du hast halt einfach keine Möglichkeit, wenn du dich so betriffst, nachher heimzukommen. Das ist vielleicht so etwas Eigenheit. Die Leute sollten meistens zu uns kommen, einfach ein bisschen schwätzen. Wir sollten uns wohlfühlen bei ihnen. Ja. Einfach mit lustigen Sachen, die können mit uns schwätzen, wir sind alle chillig drauf. Also, sie hat mir vorher verraten, der Trick ist ja so: Du besuchst jemanden auf dem Land, du wartest, bis der letzte Bus abgefahren ist, und nachher musst du bei ihr übernachten. Ist das eine Strategie? Das ist wirklich eine Strategie, kann man so sagen. Ja, das kann man so sagen. Tatsächlich, also interessant, was es da alles gibt. Funktioniert bei jedem kleinen Dörfli kann man das machen. Sogar Liestal, Sissach funktioniert überall. Also die Eltern riechen dir nicht Lunte, wenn das passiert? Nein, das ist halt der letzte Bus abgefahren und die Eltern wollen auch nicht mit dem Auto, das Auto jetzt noch vorne holen und die Person heimfahren, dann muss man halt dort schlafen. Oh nein! Kannst du mir irgendwelche Tipps mitgeben für meine Zuschauer? Also die von Land sind erstmal Beste, wir sind keine Fuckboys, wie alle anderen. Wir sind alle Jungfrauen, oder wie? Ja, Jungfrau. Wie tut man denn auf dem Land hier bei euch? Wie tut man hier daten? Ich weiß nicht, also eigentlich so immer die Schreibe an oder so halt. Ja. Wer weiß, ja so. So halt. Darf man fragen, was mit deiner Hand passiert ist? Ich bin umgekehrt. Bist du umgekehrt? Ich habe gerade eine Frage. Er hat Schlägerei gehabt. Was ist denn passiert? Ich weiß nicht, er ist einfach ein Schläger. Vermutter. Also, was macht ihr? Hey. Sind die einfach immer am Lachen? Oder? Ja, so, wenn so etwas, wie sagt man, nicht lustig ist, aber so halt so nicht peinlich. Also ich habe vorher gesagt, sie haben mich gefragt, wo kommt das Video? Dann habe ich gesagt, auf TikTok. Dann hat die Antwort gesehen, hat es dort einen Schönheitsfilter drauf? Also, wieso? Glaubt ihr nicht an eure eigene Schönheit? Eigentlich schon, ja. Sind ihr TikTokerinnen? Nein. Nein. Ich bin Fame. Oh, was? Okay, verzeih von dir. Ich bin Fame. Auf welcher Plattform? Auf TikTok? Sicher? Überall. Wer bist du denn? Ich bin Selina Müller. Und du bist Fame? Ja. Warum lachen ihr alle so? Wir wollen Fame werden auf TikTok. Aha, ja, sind ihr TikToker? Ja, wir sind TikToker. Erzählt von euch, was macht ihr auf TikTok? Nichts, Mann. Ich mache Fortnite-Videos. Du machst Fortnite-Videos auf TikTok? Ja. Yeah. Willst du die TikTok schnell allen zeigen? Kannst du Handy rauspflücken? Du hast kein 4G, brauchst du Hotspot? Also Ivan. Darf ich zeigen? Ja, sicher. Was ist deine Message? Es hat ja auch viele Frauen, die zuschauen. Nichts zu abonnieren und Bilder liken. Wie alt bist du? Okay, mach du lieber Fortnite auf TikTok, das ist besser. Das nächste Video ist übrigens ein Q&A, das heißt, wenn ihr Fragen an meine Frau oder an mich habt, dann stellt sie einfach unten in den Kommentaren und wir beantworten das dann zusammen. Jetzt, weil wir ja hier auf dem Land sind, habe ich ein paar Quizfragen extra für Landsachen vorbereitet. Du hast ein Getreidefeld mit dem Maß 100 x 100 Meter. Wie viel Quadratmeter Getreide kannst du bepflanzen? Ja, eine. 100 x 100, was ist das? Hey, nein, das ist 10'000, ja. 10'000 Quadratmeter? Absolut korrekt. Next. 10'000. Absolut richtig. Hättest du es gewusst? Ja. Ja. Oh nein, da mache ich nicht mit. Ah. Ich lache mich immer mit dir kaputt und wenn ich jetzt selber mitmache, dann kann ich das nicht mehr so, weißt du? Das geht dann nicht mehr. Jetzt nehmen wir mal an, du hast ein Getreidefeld von 100 x 100 Meter Fläche. Wie viel Quadratmeter Fläche sind das insgesamt? Oh nein. Ja, Hanna, das musst du beantworten. Nein! Alter, Ist sie Bäuerin oder warum? Ja! Was? 300. 300, okay, was sagst du? 200. Also es ist 100 mal 100. Wie viel geht 100 mal 100? 1000. 10'000, gell? Ivan, super, super, sensationell. Wer kennt den Roger Federer? Hand offen. Hat er trainiert? Djokovic ist besser. Alle deabonnieren, alle entliken. Also wer ist für den Roger Federer? Hand offen. Wer ist für den Djokovic? Weißt du, welchen Sport er spielt? Pferdeball. Fast. Kennst du den Roger Federer? Ja. Er ist 1981 geboren. Wie alt ist er jetzt? 40. 40. Keine Ahnung. Willst du es schnell aufberechnen? 2021 minus 1981. 40. Ja. Ist er 30, 40 oder 50 jetzt? 30. 30. Also er sieht gut aus. Aber er ist 40. 1981. Ja. Der ist nicht einmal so alt, der ist viel jünger. Der ist viel jünger als 1981. Er ist nicht 1981 alt, er ist 1981 geboren. Ja eben, und das sind, wie viele Jahre sind das jetzt? 40, irgendetwas? 40, 40. Super, richtig. 91, 1, 40? Richtig. In welchem Kanton liegt die Stadt Bern? Ja, in Bern. In Bern. Bern. Kanton Bern. In Bern. In Bern? Bern. In Bern dort schafft ja auch der Herr Ignazio Cassis. Wer ist das? Keine Ahnung. Ignazio Cassis. Er ist Bundesrat. Das ist der Bundesrat. Wie viele Bundesräte haben wir in der Schweiz? 7. 7. Okay. 7 Bundesräte. Richtig, genau. 7. Ja. Hast du schon mal einen persönlich kennengelernt? Nein. Könntet ihr mir bitte euren Lieblingswitz erzählen? Googlest du jetzt Witz? Das sind die Besten. Ich frage euch etwas anderes. Wollt ihr mir eine Quizfrage stellen? Ich habe jetzt einen Witz gefunden. Was wird beim Abtrocknen nass? Ein Handtuch. Das war es mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben und ein Abo freuen. Ihr könnt auch mal die anderen Videos anschauen. Und bis am nächsten Montag wieder am 6 Uhr. Ciao! Darf ich fragen, mit wem habe ich da zu tun? Studierst du das irgendwie oder was? Nein, überhaupt nicht. Das ist einfach ein bisschen Allgemeinwissen, oder? Es ist ein bisschen Allgemeinwissen. Da haben wir's, hä?